Jetzt gibt's noch einen Vers von der Kriesistei. Und zwar haben wir ja hier die fertigen und in jedem Kriesi hat es einen Stein drin. Und die Kunst ist, dass man das eben kann so essen kann, als man es auseinander machen kann. Und jetzt spülzen wir es raus. Und das Versli heisst: Kriesistei, Kriesispei, spülzen wir so weit wir können. Also, Kriesistei, Kriesistei, spülzen wir so weit wir können. Da kann man weiterhelfen und schauen, wer am weitesten bräucht. Oder man kann ein Blech aufstellen, ein Kuchenblech zum Beispiel, und dort dran spülzen, dann gibt es einen schönen Ton. Also, ich sage es noch einmal. Kriesistei, Kriesistei, spülzen wir so weit wir können. Aber ja nicht den anderen an die Kleider, eben fort ins Gras.